Alrighty. Also Roger, weißt du noch unser allererstes Video? Ja. Es ist einmal in einer langen, durchzechten Nacht etwas passiert. Zwei noch nicht Kollegen sind Kollegen geworden und haben sich versprochen, miteinander Videos zu machen. Später entsteht das. Alrighty. Alrighty. Ich fick deine Mutter heute Nacht. Und dann esse ich mit dir heute Nacht. Holy shit, das ist cringe as fuck. Alter, wie hässlich bist du! Und ich freue mich, das ist jetzt so viele Jahre her und ich freue mich immer noch so fest, wenn ich eins ziehe lasse. Hey, du verfuhlst! Die verfuhlt. Hey Jeff! Ja, für anders hast du mich. So quasi Spendabel, wie ich ja bin. Wird alle daran teilhaben. Kannst du mal sagen, so. Da, das alte Intro noch, dort habe ich angefangen mit dem Intro, das weiss ich noch. Das ist sicher etwa 3 Stunden gegangen, bis ich das zusammenbekommen habe. Das ist Roger, Sven. Bevor wir überhaupt irgendetwas machen, müssen wir schnell, ja, wir kommen gleich wieder. So, da sind wir wieder. Ja, was machen wir wieder, Roger? Ich weiss nicht. Was machen wir heute? Okay, was machen wir? Scheiße, Mann, was ist das? Ich sprich's jetzt nicht aus. So nein. Oh, fuck. Ja, wow. Ich muss mal schauen, das weiss ich noch, wie wir es zusammengesetzt haben, wie wack das gemacht ist. Sind das wir? Das sind wir. Sind wir uns? Sind ihr wir und wir sind euch und zwischendurch sind wir aber wie ist das? Ihr seid im falschen Zimmer. Das ist schwierig. Roger, die zwei gehen sich die Tür auf. Mach das. Man sieht den Thron dort hinten. Continuity Management. Was machst du? Keine Ahnung, weil so Schulter an Schulter, weißt du, in den Soaps. Aha. Yeah! Jetzt ernst. Also ernst, wenn das Gesprächsthema ist. Ja, stimmt, wir haben einfach mal gesagt, wir können auch filmen, wir haben eigentlich gar keine Idee gehabt. Ja. Aber, soll ich das sagen? Soll ich irgendeinen Gast einladen oder so? Er ist der Gast. Ah, jetzt bin ich der Gast. So. Dann haben wir auch, ist das das Meme in den Sinn gekommen und dann haben wir gedacht, bauen wir es einfach mal ein, völlig ohne Kontext. Gell, völlig ohne... Oh. Nein, es wird da nichts Sinnvolles oder irgendetwas, wo nur ansatzweise irgendeine Substanz hat. Das sind da an der falschen Adresse. Das hat gestimmt. Das ist so, glaube ich, der einzige Real Talk, den wir dann wieder... In die 3 Sekunden. Ja, es ist nicht so einfach, einfach improvisieren so vor der Kamera. Und der Jeff denkt sich auch, wie behindert dass wir sind eigentlich. Wer ist eigentlich der Jeff? Der Jeff. Der Jeff. Mit kurzen Haaren. Ja, voll. Kein Vogelnest auf dem Grün. Nein, komm jetzt. Also, wer bist du? Bist du der Jeff? Ja. Jeff? Sag mal, mein Name ist Jeff. Nein. Du nennst das Lippenwegen währenddessen ich sage. My name is Jeff! Hey. Alter. Dub Smash is for pussies. Du! Erzähl ein bisschen etwas von dir. Das ist schon Filter, ich wohne eins bauen. Das war Comedy Gold. Willst du ein Billett? Ich war in der Nähe und dann habe ich mich so angerufen am Mittwoch oder so. Und dann gesagt, und jetzt bin ich da. Das war so spontan. Boah, ich töne richtig als wie ein Hurensohn. Ja, voll. Irgendwie so auf Hawaiianisch, als es spontan ist. Das heisst, glaub ich, fick deine Mutter. Oh! Und da hure schlecht, da haben wir irgendwann aufgehört filmen und dann haben wir wieder angefangen, das war Nacht. Hast du vielleicht noch etwas zu sagen? Und nächstes Mal... Darfst du das Fenster nicht tun? Nein, mach ich nicht. Okay. Scheiss mir an. Ich danke euch für eure Aufmerksamkeit, für alle, die bis jetzt da geschaut haben. Gell, ja. Das ist noch bemerkenswert. Ja, wirklich. Jetzt können wir... Oh! Der Kopf ist fertig, Roger. Also. Was machst du? Du bist voll dumm! Aber was hat dich dort geritten, Mann? Der Kaffee ist fertig. Ich war am Studieren. Und dann einfach den Kaffee in den Abfluss leeren. Alter, du bist so zu viel. Wie sieht das aus? Drachenblut. Drachenblut? Kann ich das schon? Drachenblut. Ganz geil. Das Einzige, was sich geändert hat, ich habe nicht mehr so viel Schamgefühl ab dieser Scheiße, die ich eigentlich rede. Weil das ist irgendwie vorbeigegangen. Gell? Das ist wirklich wie eine Ist mir auch Selbsttherapie gewesen. Und es tut mir auch jetzt noch weh, eigentlich, wenn ich mir selber zuschaue. Aber es ist irgendwie nicht mehr so schlimm wie vorher. Ah, Roger, die guten alten Zeiten, wo wir noch gar keinen Plan hatten. Von gar nichts, was Videomachen angeht. Ja. Wo wir einfach gemacht haben, ohne zu überlegen. Ja, als hätten wir jetzt irgendeinen Plan. Wie machen wir jetzt den Übergang zu den Outtakes? Machen wir einfach die Outtakes, komm. Let's roll it. Outtakes. Oder du hast Sex mit einer Frau, wo jetzt ein Mann ist. Was habe ich gesagt? Habe ich Scheisse gemacht? Habe ich Scheisse? Ah, das Spinnennetz! Ah, ich hab voll reingelangt. Ah, Igitt, Mann. Du, die haben vorher geschissen. Haben gedacht, ich spüle nicht, damit ihr den Duft auch habt, aber Aber? Ich habe mich geändert. Soll ich mal einen schlechten bringen? Heb mal den Rand, bitte. Nö. Aha, ich Check. nicht checken. Die ist nicht so scharf. Sagst du, wenn ich ambulant bin? Easy, kauf dir etwas Schönes. Danke. Ist gut, merci. Money ain't everything, money is the only thing. Ich koche ja das Wasser auch nur mit Feuer, oder wie sagt man denn? Ich koche auch nur mit Wasser. Viele Leute fragen sich oft, ob wir wirklich so belesen sind und all die Bücher, die da rumliegen, lesen. Die Antwort ist nein. Wir haben es nur eigentlich, um unsere Bier dahinter zu verstecken. Da flattert mein Pfeifeli. Anyways, nächste Frage. Verkehrt um. Fuck. Ich stecke niemandem meinen Finger in die Nase und nicht kenne. Wenn es jemand ist, den ich kenne, andere Frage. Psst, die wollen furzen. Warte. Oh. Oh. Raja, komm daher. Sofort. Okay. Ich frage mich, wie viel Sendezeit oder Platz auf einer Speicherkarte wir eigentlich schon verbraten haben, nur mit Furzen. Alter, zack, ich bringe keinen Ton raus. Sondern, ah, boah, hast du geschissen? Ja. 12, das klingt wie 12 und 12 ist die Abkürzung für Adolf und jetzt sind wir schon wieder in der braunen Ecke drin gelandet. Ja, nein, es gibt keine, ich weiß nicht. Oder ein Schwanz haben. Ah, warte. Ich glaube, mit Schwanz ist Also, da nein, hinten dran gemeint. Aha. Liebes Kasper. Du hast einfach geschrieben, Slips Kasper. Typo. Slips Kasper. Immer mit Slips. Und Pumps. Wenn du Thurgauer Pumps sagst, ist das nicht unglaublich lustig. Ich finde das auch lustig. Das ist wirklich dumm. Nicht woke gewesen. Hä? Das machen Kollegen nicht. Das machen Kollegen nicht. Doch. Ja, das machen Kollegen. Ganz etwas Wichtiges. Ja. Ich habe Globuli gefunden. Der hat jetzt genau gewusst. Geil, Mann. Geil, Homöopathisches geil. Koks. Und dann sieht es aus, als wäre es mein Pimmel. Oh fuck, das war mein Pimmel gewesen. Sven, sag Hallo. Hallo. Jahrelanges Training hat mir dazu verholfen, Ja, danke, Roger. aus meinem Handtuchhalter einen Tassenhalter zu machen. Hey, danke, dass du bis dahin geschaut hast. Wir gratulieren dir zu diesen paar verschwendeten Minuten von deinem Leben, die dir niemand mehr zurückgeben kann. Hey, hallo? Geht's noch? Wow, die Ruhe. Endlich ist meine Zeit Du, gekommen, du zum hörst mich noch. Leuchten. Ich bin noch da, Und hallo. wenn du noch mehr Minuten verschwenden willst, Hey, fuck man, das dann ist mein Teil. klick doch da irgendeines von diesen Videos an und Raja, was ist feuchter als Regen und Sturm? wenn ihr Feuchter Regen und Sturm!